Meine Zeiten verbringe ich lieber im Bett. Mit der Katharina. Und die Damen, wie schaut's aus? Kommt ihr mit? Ich hab ein Date mit der Katharina. Du, geh weg da. Den renn ich zusammen. Onkel Mario. Hier bin ich da. Buongiorno, Ezio. Caterina. Ja, Katharina, Baby. Was verschafft mir das Vergnügen deines Besuches? Ich brauche einen Verbündeten. Die päpstlichen Armeen marschieren weiter gen Forlì. Deine Söldner wären von großem Wert für meine Sache. Ich kann dir wohl geben, was du brauchst. Doch reden wir später. Mutter. Machiavelli. Es ist getan. Aber wohl nicht so, wie wir es erwartet hatten. Ich betrat Il Vaticano und traf Rodrigo. Er erhob den päpstlichen Hirtenstab gegen mich, doch ich besiegte ihn. Zusammen mit Stab und Apfel konnte ich die Gruft öffnen. Dort sprach ein bewegtes Bild der Göttin Minerva zu mir. Sie sprach von einer Tragödie, die den Menschen in Zukunft zustoßen wird. Versprach aber Hoffnung durch verlorene Tempel, die den Menschen helfen. Und dann sprach sie mit einem Phantom, Desmond, als wäre er dort, stünde neben mir. Nach dieser Warnung verschwand sie. Erstaunlich. Unvorstellbar, welch Wunder. Die Gruft enthielt nicht die befürchtete Wunderwaffe. Eine gute Nachricht. Und diese Göttin, diese Minerva? War sie menschlich? Ja, doch die Worte zeigen das Gegenteil. Ihre gesamte Art starb vor vielen Jahren. Ich wünschte, ich könnte euch ihre Magie zeigen. Wer ist Desmond und wo sind diese Tempel, die Minerva erwähnte? Ich weiß es nicht. Vielleicht müssen wir danach suchen. Sagt mir, wie Borgia sein Ende fand. Winselte Rodrigo um Gnade? Fand er Ausreden? Bot er euch Macht an? Nein, nichts dergleichen. Interessant. Es überrascht mich, dass er die Fassung bewahrte. Ich ließ ihn leben. Der Spanier lebt? Wenn unsere Feinde tot sind, können wir über Gruften, Götter und alte Orte reden. Hättet ihr ihn nur getötet, das werden wir noch bereuen. Ich bin nicht hier, um mich zu rechtfertigen. Gemeinsam müssen wir die Zukunft planen. Nein, ich muss umgehend nach Roma. Ezio, ich weiß nicht, warum du ihn verschont hast, aber ich traue deinem Urteil. Machiavelli wird sich beruhigen. Und wie schaut's aus? Der Machiavelli, ja gut, der führt sich auf, gell? Der dumme Hermi. Wenn er sich nicht zusammenreißt, dann fliegt er aus. Und jetzt marschiere ich, wo marschiere ich hin? Nach drum. Ins Schlafzimmer, mal wetten. Leck, da so is nix. Und Katharina, is die da? Vielleicht kommt er noch dazu. Und da kommt Katharina. Und blank ziehen tut se. Willkommen daheim. Möchtest du noch mal? Das musst du nicht fragen. Es sollte einem Mann immer freistehen zu wählen. Psst. Was war das? Das sind doch bestimmt nur Übungen. Okay, fix. Mitten am Rambazamba. Merda. Ich muss Mario finden und die Truppen sammeln. Meine Männer sind im Hof. Ich werde sie umgehen und ihnen in die Flanke fallen. Pass auf dich auf. Jetzt hammer die Rutt bei mei Schlafzimmer zerlegt. Der war da drüben. Das sind die Borgia. Wie konnten wir das übersehen? Sie müssen sich nachts im Osten gesammelt haben. Wir müssen sie aufhalten, bis die Bevölkerung geflohen ist. Ich erledige das. Benutze die Kanonen über dem Wall. Ich werde einen Frontalangriff führen. Habt ihr ihn? Ich habe ihn sicher. Die Borgia dürfen die Mauern nicht durchbrechen, bis alle in Sicherheit sind. Insieme per la vittoria. Insieme. Onkel, sei achtsam. Bin ich. Ja, diese Borgia, die reißen mir die Bude ab. Oh Scheiße, wohin? Guck mal, da vorn, die Buchse brennt. Scheiße, mei Maschine is dot. Müsse die abbauen, okay? Net reißen sie's ab. Ja gut, war ich mit der Lothar. Ja, gib mir schon ein Auto an der Front. Die Kanone sind vorn. Signor Auditore, Gott sei Dank. Wir müssen sie aufhalten, bis die Bürger geflohen sind. Ladet die Kanonen. Vernichtet ihre Kanonen, Signore! Jetzt zerstöre ich, ich zerstöre. Alle? Oh, Scheiße, kann man das scheitern? Wir sind geflohen. 180, genau! Wir können diesem Angriff nicht mehr lange standhalten! Wenn sie die Mauern durchbrechen, werden wir alle sterben! Meine Familie wird sterben! Und der Turm da? Wieder hier. Lasst die Hälfte der Bürger schon raus! Jetzt wieder hier. Aber die Stoppbefestigung, die ist gleich gefallen. Er ist tot, Signore! Einer is schon hin. Der war schon nix. Also, Buben, der muss irgendwas gescheitert. Einige Bürger konnten noch nicht fliehen. Macht weiter! Und was sagt er jetzt? Der Blödsinn von vorn. Und Mann, ja, na, schlittert. Oh, Scheiße. Signor Auditore, Gott sei Dank. Wir müssen sie aufhalten, bis die Bürger... Vernichtet ihre Kanonen, Signore! gut, er sagt, dass die Kanonen schießen. Das ist der turmlose Steg, oder? Drei drauf, ja, jawohl. Sie vernichten uns! Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Jawohl. Fast die Hälfte der Bürger ist schon raus! Nachladen! Nachladen! Ah! Alter, die Kanonen voll. Er ist tot, Signore! Und ein Volltreffer. Drei uff emol. Die zwo sin aa gfallen. Und uff der rechten Seit noch. Oh Gott, schau, wie langsam das is. Einige Bürger konnten noch nicht fliehen. Macht weiter! Fast alle Einwohner sind außerhalb der Mauern. Ihr habt sie gerettet. Wartet! Wir haben sie gerettet, ja, Gott sei Dank. Die Mauern. Signore, vergesst die Kanonen. Ihr müsst sie aufhalten. Geht! Ich mache hier weiter! Also, ein Schwert hab ich, oder? Buam, wir raffen. Geh weg da. Den schlag ich, die Saubuam. Sie liegt da rum, schön. Ich markier grad. Aufzug, wo seh ich denn einen Aufzug? Tötet sie alle! Sehr fix, Mann. So, nicht um mich. Also, du, Affe. Nehmt diese Stadt für die Borgia! Ja, dieser Trouble da. Angriff! Also den hab ich. Haltet ihn aus! Los! Freunde, stellt euch vor. Jeder kommt dran. Da sind wir schon ab in der Lotto. Wer ist doch? So, dritte Sau, die du holst. Seht das? Liegt schon. Ein Blechkasperl. Da muss der Gerste da. Sie brechen durch das Tor! Ich weiß, ihr seid da, Ezio! Der Papst erzählte mir alles von euch und eurer kleinen Bruderschaft. Und davon! Gebt mir die Büchse von seinem Freund. Es gab zu viel Blutvergießen. Ich glaube, eine Aussprache ist angebracht. So nehmt dies als Einladung von meiner Familie an eure. Ja, bitte, verschleppen Sie mich davon, schü. Basta! Schee schießen Sie vom Dach runner. Ich kann gehen. Vorsicht! Da kommen sie! Zieht euch alle in die Villa zurück! So kann ich nicht kämpfen. Steht mir bei! Jetzt! Ich kann nicht kämpfen, weil ich geht das. Los, los! Alter, wir kämpfen uns jetzt den Weg frei. Zur Villa. Du, geh du jetzt mal auf da. Renne mir noch, ich kenn mich aus. Und das war der Tritt in die Eier vom Borgia Meier. Ja, die Villa. Auf, du. Und wie ist der Zustand? Liegt ein bisschen, oder? Ezio! Sie prügeln meine Schwester schü. Sabian. Geh in den Altarraum! Folgt mir! Ja, wenn Sie helfen. Mich überlebst du nicht. Unsere Klingen schneiden am besten. Und ihr da? Ich nehme dich mit in die... Ey, der wird mich nehmen, gell? Du Heiliger. Der hat die Schnauze poliert. Und sie rafft schon wieder. Fass ihn! Ich bin bei dir, Bruder! Und Herr Hauptmann, mehr Rasur gefällig? Ja, schlucken rein, du. Sì, va bene. Mona mir noch. Hinter du, hinter das Haus. Wer ist da? Ich muss hier verschwinden. Schnell! Also, ja, naus, der mag noch. Geh, Buam. Der schleicht her. Ich werde sie aufhalten. Halt! Wartet auf uns! Wir hielten euch für tot, Ser Ezio. Noch nicht. Wohin führt dieser Weg? Nach Norden. Ein bisschen lebe ich noch. Vor die Mauer. Bin überrascht, dass es ihn gibt. Lasst mich durch. Ich muss den Truppen helfen. Schnell, Ezio! Und was haben sie da? Einen Panic Room? Wo ist Mutter? Ist sie wohlauf? Ich bin hier, Ezio. Grazie a Dio. Wir konnten nicht ohne dich gehen. Der Weg wird sehr gefährlich. Beschütze Mutter. Also bin ich da wieder drin. Wo ist Mario? Ich dachte, er würde auf uns warten. Das Borgia-Fußvolk umzingelt die Stadt! Mario ist tot. Ihr müsst von hier verschwinden. Bring Mutter nach Firenze. Bringt mir ein Pferd. Du kommst nicht mit uns? Wohin reitest du? Nach Roma. Geh, mein Sohn. Vernichte sie. Doch vergiss nicht, für wen wir Assassinen kämpfen. Also so wie der Ezio beinanner is, kommt er nicht weit. Seht das? Liegt schon unten.